Winterabends daheim von Karl Räder. Es ist Winterabend und meine ganze Familie hockt friedlich um den Tisch im warmen Stippchen. Die Mutter strickt, mein Schwiegersohn, der bastelt mit unserem Nestquack still ein farbiges Häusl. Seine junge Frau, meine älteste Tochter, näht ganz sinnig an einem kleinen Bobbelhemdchen. Mein Ältester, der wo schon verheiratet ist, der zeichnet still für sich Maschinenteile. Unsere junge Frau säumt ein Kinderlätzchen. Wir wissen's ja, der Storch hat schon geklappert. Die Zwett, die war vor kurzem 19 Jahre, sie klampft leise Akkorde auf der Laute. Warum? Na, sie weiß, dass es mich heiter stimmt. Und unser Digi, nächstens wird sie 18, sie macht im städtischen Krankenhaus einen Kurs mit, die schreibt ihr Sachen sauber in ein Heft. Es fehlt nur noch einer, es ist unser Zwetter, der ist weit drüben in Amerika, der lebt jetzt gerade in seiner Flitterwoche. Dort steht sein Bild mit seiner jungen Frau. Und einer, unser lieber Kallemann, der schläft schon 22 Jahre im Boden und hat's vielleicht noch schöner wie mir all. Still hock ich auf meinem alten Kanapee und plotz mei Peifel und guck still und glücklich so über mei Trabantenherd hinaus. Und hier und da schreibe ich ganz still und heiter ein Versel auf von dem Gedichtel da. Und wie im Film fliegt jetzt mein ganzes Leben, als wie im Traum an meiner Seele vorbei, als Kind, als armer Wesebu, als Lehrling, als armer Handwerksbursch und als Soldat, als armer Schutzmann und als Werkstattschreiber, als Kranker in der Lungenheilanstalt, als Heimatdichter all die lange Jahre und jetzt als Vater von so viel Kindern, wo brav und fleißig sind und lieb und gesund. Und friedlich denk ich so vermischt dahin, wie hab ich's doch so schön auf der Welt. Das höchste Glück liegt doch in der Familie. Daheim bei seiner Frau und den Kindern. Wie närrisch und verrückt sind doch die Menschen. Sie suchen, hetzen, jagen als noch Glück und meinen als es Glück, das käm noch später. Derweil hockt's da und wart drauf, bis man's merkt. Ja, so is es und so bleibt's, ihr liebe Leid. Das Glück kommt nicht morgen, das echte Glück blüht heut.